Trauer und Abschied Das Feuer am Königsfelsen erloscht durch den Regen. Das Land würde noch lange brauchen, um sich zu erholen. Die Schuld an dem trug Ska, der Löwe, der seinen eigenen Bruder ermordete, nur um selber König zu sein. Und nun, nun war er tot, getötet durch seine eigenen Diener, den Jänen. Ska war böse, ja, aber war nicht immer so. Früher als Junges war er fröhlich und glücklich. Er liebte seinen Bruder. Und nun? Nun musste er an sein Leben denken. War es das, was er wollte? Ja, er wollte König sein und herrschen. Doch war es das alles wert? Seine Rudel hasste ihn, und das zu Recht. Er war ein Mörder. Schlimmer noch, er war ein Brudermörder. Nun saß er hier, an einem See, umgeben von grünen Gras, und schaute in den dunklen Nachthimmel. Die Sterne funkelten und Ska, nein, Taka, fragte sich, warum er das nur alles getan hatte. Taka, diese Stimme erkannte der schwarze Löwe sofort. Langsam drehte er sich um und sah den Geist seines Bruders. Mufasa, hauchte Taka und sah wieder ins Wasser. Mufasa setzte sich neben seinen kleinen Bruder und sah wie diese ins Wasser. Beide sahen nur den klaren Sternenhimmel im See, doch spürten sie so viel mehr. Es, es tut mir so leid, Mufasa. Ich habe alles falsch gemacht. Ich habe dich ermordet und wollte dasselbe mit Simba tun. Und das nur, weil ich König sein wollte, flüsterte Taka, während Mufasa ihm nur zuhörte. Auch ich muss mich entschuldigen, Taka. Ich hätte mehr für dich da sein müssen, hätte dir zuhören sollen, doch ich tat nichts. Damals, als Vater dir diese Narbe verpasste, damals, als du dich einsam fühltest. Mutter war immer für dich da, doch ich wusste, dass Vater sich nicht um dich kümmerte, da ich sein Erbe war. Wir standen uns einst so nah, doch dann lebten wir uns auseinander. Taka seufzte nur, da sein Bruder zwar recht hatte, doch fühlte er auch seine eigene Schuld. Er hätte stolz neben Mufasa stehen können, doch er war zu gierig nach Macht. Wir haben beide Fehler gemacht. Ich mehr als du. Aber das Ende ist erreicht. Wir sind tot. Und ich werde meine Strafe bekommen. Du weißt doch, was Mutter uns immer erzählt hat. Löwen, die Großes geleistet haben, kommen zu den großen Löwen und Königen in den Himmel. Während Löwen wie ich, wir landen im Schatten, im Feuer. Wir werden vergessen, und wenn nicht, sind wir nur die, vor denen junge Löwen gewarnt werden. Aber das ist meine Schuld, und diese akzeptiere ich. Taka, ich will nicht, dass das passiert. Du bist mein Bruder. Du hast Fehler gemacht, doch ich vergebe dir. Es gab Zeiten, da war ich wütend auf dich. Doch ich habe verstanden. Die Dunkelheit in dir wurde immer stärker, bis du ihr nicht mehr entkommen konntest. Etwas, das ich sehr bedauere. Aber nun können wir gemeinsam ins nächste Abenteuer aufbrechen. Wenn du willst, erklärte Mufasa, so dass Taka ihn verwundert ansah. Du vergibst mir? Einfach so? Ich habe doch. Du hast Fehler gemacht, ja. Doch dies ist vergangen. Taka, dein Geist sitzt dir schon seit zwei Jahren. Das geweihte Land ist wieder lebendig, und Simba regiert gut. Ja, es wird immer Löwen geben, die dir nicht verzeihen werden. Doch ich habe es getan. Komm, Bruder, gehen wir. Damit stand Mufasa auf und wandte sich von Taka ab. Er ging ein paar Schritte und drehte sich nochmal zu seinem Bruder um. Er forderte ihn auf, ihm zu folgen. Taka überlegte noch und lächelte dann. Ja, sein Bruder hatte ihm vergeben. Und auch wenn er sich selber noch nicht vergeben hatte, so könnte Mufasa ihm helfen. Taka stand auf und folgte seinem Bruder. Dabei sah niemand, wie seine Narbe verschwand. Ska, der Brudermörder und falscher König, war tot. Doch Taka, Bruder des alten Königs und Onkel des neuen, Taka, Bruder von Mufasa, lebte auf seine Weise weiter. Die beiden Löwen verließen diese Welt, doch sie würden immer ein Teil des ewigen Kreises des Lebens sein. Hi! Heute gab es mal etwas ganz anderes von mir. Ich bin über diese Geschichte gestolpert, als ich eine Geschichte für meine kleine Nichte gesucht habe. Daher auch König der Löwen. Und ich denke, wir kennen alle diesen Klassiker von Disney. Ja, und dabei bin ich über diese Geschichte gestolpert. Ich hatte teilweise richtig Gänsehaut beim Lesen. Irgendwie hat die mich nicht mehr losgelassen und total inspiriert. Sie wurde geschrieben als Hommage an den verstorbenen Thomas Fritsch, der im Alter von 77 Jahren von uns gegangen ist. Er war ein großartiger Schauspieler und wundervoller Synchronsprecher. Ich denke, wir kennen ihn alle aus König der Löwen. Denn seine Stimme war die von Ska, Diego von Ice Age oder der Erzähler von die drei Fragezeichen. Auch in Filmen wie der Wichser war er zu hören. Möge er in Frieden ruhen. Lebe wohl, Thomas. Wir werden dich nie vergessen. Und ein Teil von dir bleibt für ewig bestehen. Wer weiß, vielleicht werden wir uns eines Tages alle wiedersehen.